Friedrich Hölderlin, der Einzige. Textherstellung D.E. Sattler. Version Alpha. Der Einzige. Was ist es, das an die alten, seligen Küsten mich fesselt, dass ich mehr noch sie liebe als mein Vaterland? Denn wie in himmlischer Gefangenschaft, gebückt in flammender Luft, dort bin ich, wo Apollo ging, in Königsgestalt und zu unschuldigen Jünglingen sich herabließ Zeus und Söhn in heiliger Art und Töchter zeugte, der Hohe unter den Menschen. Der hohen Gedanken sind nämlich viel entsprungen des Vaters Haupt und große Seelen von ihm zu Menschen gekommen. Gehöret hab ich von Elis und Olympia, bin gestanden oben auf dem Parnass und über Bergen des Isthmos und drüben auch bei Smyrna und hinab bei Ephesos bin ich gegangen. Viel hab ich Schönes gesehen und gesungen, Gottes Bild hab ich, das lebet unter den Menschen, denn sehr dem Raum gleich ist das Himmlische reichlich gegenwärtig, in der Jugend zählbar, aber dennoch, o du der Sterne Leben und all ihr tapferen Söhne des Lebens, noch einen such ich unter euch, wo ihr den letzten eures Geschlechts, des Hauses Kleinod, mir, dem fremden Gaste, verberget. Mein Meister und Herr, o du mein Lehrer, was bist du ferne geblieben? Und da ich sah unter den Alten die Helden und die Götter, warum bliebest du aus? Und jetzt ist voll von Trauern meine Seele, als eifertet ihr himmlischen Selbst, dass, dien ich einem, mir das andere fehlet. Ich weiß es aber, eigene Schuld ist's, denn zu sehr, o Christus, häng ich an dir. Wiewohl Herakles Bruder, und kühn bekenn ich, du bist Bruder auch des Evias, der die Todeslust der Völker aufhält und zerreißet den Fallstrick. Fein sehen die Menschen, dass sie nicht gehen den Weg des Todes und hüten das Maß, dass einer etwas für sich ist. Den Augenblick der großen Zeit, auch ihr Feuer fürchtend, treffen sie, wo des Weges ein anderes von einem gehe zum andern, sehen sie auch, wo ein Geschick sei, machen aber das sicher, menschengleichend oder Gesetzen. Gott rein und mit Unterscheidung bewahren, das ist uns vertrauet. Aber ich fürchte eine Tugend, schlangenglatt, unschuldig, aus dem Äußersten der List, der Weisheit,
himmlisch Feuer betreffend, ein seitenes Maß des Entwurfes nämlich, damit nicht, weil an diesem viel hängt, über einem Fehler des Zeichens Gottes Gericht entstehet. Ach, kennet ihr den nicht mehr, den Meister des Forsts und den Jüngling in der Wüste, der von Honig und Heuschrecken sich nährt? Still Geists ist's Traun. Viel Unbefangenheit der großen Zeit und Bündnisse mit Kleinigkeiten bewerkstelliget Gott in Anmut, aber nicht nachdenklich oder gereizt, empfindlich gemacht in einer Geschichte oder zweifelhaft. Mehr auch als sich schicket für einen Halbgott, heilig Gesetztes übergeht der Entwurf. Seit nämlich böser Geist sich bemächtiget des glücklichen Altertums, unendlich langher währt eines, Gesangsfeind, klanglos, das in Maßen vergeht, des Sinnes Gewaltsames. Fürbittend aber hält ihn der Tag von dieser Zeit, stillschaffend des Weges gehend, die Blüte der Jahre. Und Kriegsgetön unterhält hartnäckig Geschick die Sonne Christi, geheilet von dem Gärten der Büßenden. Und Geschichte der Helden, die Fahne des Kreuz. Und Pilgrime gehen. Ruhmloser auch Geschick hält ihn, die an den Tag jetzt erst recht kommen, das sind väterliche Fürsten. Denn viel ist der Stand gottgleicher denn sonst. Denn Männern mehr gehöret das Licht, nicht Jünglingen. Das Vaterland auch, nämlich frisch, noch unerschöpfet und voll mit Locken vor Gott ausgehet mein Werk. Der Vater der Erde freuet sich nämlich des auch, dass Kinder sind, so bleibet eine Gewissheit des Guten. So auch freuet ihn das, dass eines bleibet. Auch einige sind gerettet als auf schönen Inseln. Gelehrt sind die. Versuchungen sind nämlich grenzlos an die gegangen. Zahllose gefallen. Also ging es, als der Vater der Erde bereitet Ständiges in Stürmen der Zeit. Ist aber geendet.